Viel und wenig. Das ist viel. Das ist wenig. The plural is viele und weniger. Das sind viele. Das sind weniger. Basic Sentences Das ist viel. Das ist wenig. Das ist nicht viel. Das ist nicht wenig. Basic Question Ist das zu viel? Ist das zu wenig? Kontext Wie viel kostet ein Flugticket nach Deutschland? Ich habe noch viele Probleme zu lösen. Es ist zu wenig Zeit. Es sind nur noch wenige Tage bis Weihnachten. Comparative Mehr Weniger Hier gibt es mehr Bibliotheken als Restaurants. Hier gibt es weniger Bibliotheken als Restaurants. Superlative Am meisten Am wenigsten In diesem Land regnet es am meisten. In diesem Land regnet es am wenigsten. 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 Am meisten